Liebe Nattel, seit vielen Jahren verehre ich dich und ich möchte dich so gern jetzt hier mitfragen, möchtest du meine Frau werden? Ich bin hier mit all meinen Sinnen in dem Video und mache dir hiermit einen Hochzeitsantrag. Und ich verspreche dir, jeden Abend tue ich meine Fies waschen und gehe ohne Socke ins Bett. Das ist mein Versprechen, liebe Nattel. Du brauchst einfach jetzt nur sagen, ja, ich will. Und dann würde ich dich dann auch in Zukunft rufe, hallo Nattel, wo ist denn das Wasser? Hier, also liebe Nattel, es würde mich sehr freuen, wenn du mal Frau wärst. Gär, seit Jahren tue ich dich so verehren, liebe Nattel. Hier, vielen Dank und hier, ich bin ein Stahl, lass mich wieder rein, gefällt mir und dir auch sehr gut. Okay?